put that down. Kathy, what's your underage child doing drinking? You have no control over her? Ethan could lose his license. I wasn't doing anything. Don't touch me. Joan. Leave me alone. You guys are all so stupid. You do not talk to people that way. I'm sorry, everyone. She's just so... That was quite heavy-handed. I hope the little one doesn't take it to heart. Warum war Declan so harsh? Ja. Schicke ihr erstmal eine Nachricht, Klein. I'll send her a text. Make sure she's gonna be okay. Die Nachricht ist schon längst geschickt und er tippt noch. Sein Doppelkinn ist nicht schön. Nee, das war... In der einen Szene sah es von der Seite echt doof aus. Warum trinkst du das Bier nie ganz aus? Night. I'd say that went well. Ish. You got to chat with everyone you've been avoiding. Even if the years didn't smooth their animosity as much as I hoped. Just shut up. Coming back to Basswood was your idea. You're the one in the driver's seat, Sam. I can't make you do anything. Deep down, you've been looking for a reason to come back. It's gonna be one of those long nights inside your head, huh? Hey, I didn't ask for you to be here. To come back. I couldn't let you miss this. You just showed up. You can't see it now, but the guilt would have eaten you alive. You're back out in the world, feeling emotions, fitting in. That's progress. Fuck the world. Pointless talking and more talking, and no one says what they mean. Go away. Let me enjoy being miserable. Just try and make sure you don't do anything stupid. No promises. Ja, das braucht man einem Betrunkenen nicht mit auf den Weg geben. Stell nichts an. Okay. What kind of monsters have a checkout at 9? Um 9. Neun ist wirklich früh. Oh, my head. Pills plus drinking. That was not my best idea. Did I black out or what? I can't think straight. I need some water on my face. Clear it up. Late for checkout. They can wait a bit more. Alkohol macht alles nur noch schlimmer. Irgendwann trinkt man dann immer, wenn es einem schlecht geht, ja. Wobei ich ja sagen muss, wenn es mir schlecht geht, ist mein letzter Gedanke, Alkohol zu trinken. Also... Ja. Nehmen wir Pillen? God, what a headache. feel like a small jackhammer in my left temple. Didn't even get under the covers. Glad I even made it to the bed. Wir wissen ja immer noch nicht so richtig, was für Pillen das überhaupt sind. Ich will die nicht nehmen. Der geht übelst langsam. Please let there be water. Snacks. No, no food. I'll just throw it all up. Wartet mal kurz, ich werde angerufen. So. Was mit meinen Haaren passiert. Ich hatte leider gerade wieder so ein ganz süßes Telefonat. Erinnert ihr euch an vor 2 Wochen, als ich das wohl süßeste Telefonat der Welt geführt habe? Wurde heute direkt 2-mal angerufen. Ja, das ist wichtig, ja? Man muss ans Telefon gehen, wenn knapp 3-jährige Mädchen anrufen und einmal eine gute Nacht wünschen wollen. So, aber jetzt geht's weiter. Entschuldigung für die Unterbrechung. Hallo Nienchen übrigens. Hallo. Ich esse, wenn es mir schlecht geht. Ja, Susi, genau. Wenn ich einen Downtag habe, bin ich nur am Rumfressen. Das ist richtig schlimm. Wahrscheinlich hat er auf das Laken gesabbert ohne Ende. Ja, aber das sieht man ja nicht. Nach Komasaufen brauchst du ein ordentliches Rollmopsbrötchen. Ich hasse Fisch. Das würde ich selbst nach Komasaufen nicht runterkriegen. Is that? No, that's not water. That is vodka, the opposite of water. Na dann Konterbier. No, no more beer. I need water. Gut. No water. Ist hier nichts für uns. Of course. Ich habe bisher noch nie so viel getrunken, dass ich am nächsten Tag einen Kater hatte. Ich bevorzuge es, der Herr über meine Sinne zu bleiben. Ja gut, Kater ist halt... Ab wann zählt's als Kater? Du kannst halt schnell mal Kopfschmerzen bekommen, weil der Alkohol dir ja das Wasser entzieht. Aber ich weiß nicht, ob ich durch Alkohol mal Kopfschmerzen bekommen habe. Ich trinke aber auch sehr selten. Also... Ich trinke vielleicht... 3-mal im Jahr was in Gesellschaft. Ich würde auch nie auf die Idee kommen, wenn ich alleine bin, was zu trinken, weil ich mir denke, was bringt's mir? Ich muss ganz ehrlich sagen, wenn es plötzlich von heute auf morgen kein Alkohol mehr gäbe, es würde mich überhaupt nicht interessieren. Das wäre mir sowas von egal. Aber gut, da ist halt jeder anders dann, ne? Und andere nutzen dann Alkohol halt, um ihre Sinne zu betäuben. So, meine Jacke. Nicht sehr modisch, stinkt derzeit nach Zigarettenrauch und Bier. Just tossed on the floor. My mother would be proud. So. Wir schleichen übrigens immer noch durch die Bude. At least it won't take me long to get my things. So. Es ist kein Blut von uns. Spiegel zeigt ein Gesicht, das wie ein Fremder aussieht. Already feel more human. Now, where did I put my shirt? Junge, das haben wir uns doch gerade angeguckt, wo dein Shirt ist. Da ich meist mit Auto bei Freunden bin, habe ich eine Ausrede, nicht mittrinken zu müssen. Und Alkohol eklig, verursacht bei mir schon beim ersten Schluck Brechreiz. Ja, es gibt halt unterschiedliche Geschmäcker, ne? Wo wir letzte Woche beim Griechen waren und es ganz viel Uso gab, habe ich gemerkt, dass Uso und quasi Anis nicht meins ist. Es schmeckt einfach wie Hustensaft. Ich meine, so eklig, dass ich davon Brechreiz bekomme, finde ich Alkohol jetzt nicht. Es gibt Alkohol, den ich nicht mag, aber ich bin halt auch eher so, wenn ich Alkohol trinke, dann ist es so entweder ein Radler oder so ein Prickelwasser. Aber bin auch nicht so der, generell so der Schnaps-Fan. Oh. Ich habe auch, glaube ich, mit 19 oder so das erste Mal Alkohol getrunken. Also recht spät im Vergleich zu vielen anderen Leuten. That's not good. That's... Where did I get this? Da ist ja ganz schön viel Blut dran. Da ist eine Tür. Ne? Wir sind wieder am Anfang. Sam, be more careful. Breathe. Focus. Hier ist eine weiße Tür. Müssen wir durch weiße Türen? Nein? Find the way to calm down. Renn einfach vorbei. Ah, nein, ich wollte dort nicht rein. Hä? Was? Sam, focus. You have to find the right door. You need to steady yourself. Dort ist was grün. Muss ich lang? Muss mich konzentrieren, ja. Nein, ich... Ah, das Bild wackelt so. Ich wollte dort nicht rein. Hilfe! Sam, focus. You have to find the right door. You need to steady yourself. Ja, aber die sehen doch alle gleich aus. Chat, seht ihr hier einen Unterschied irgendwo? Wir haben unterschiedliche Farben, aber... Ah, dort hinten steht was. Ah! Das muss man ja erstmal verstehen. Was? Was? Hier steht nichts. War trotzdem falsch. Alles klar. Der lenkt voll schlecht. Sam, focus. You have to find the right. Wir haben gerade eine Panikattacke, Susi. Wir haben gerade unser Hemd gesehen und haben jetzt eine Panikattacke und müssen uns... er lenkt... Ah! Die Lenkung ist schwierig. Wir müssen uns gerade beruhigen. Wir sind quasi gerade mal wieder in unserem Kopf. Ah, du solltest doch nicht in die Tür. Sam, focus. You have to find the right door. Ja. To steady yourself. Dann hör mal auf, das Bild so wackeln zu lassen. Da wird er mir fast schlecht. Und mach mal die Lenkung ein bisschen einfacher. Dann ist es auch nicht so schwer. Was? Sam, Samuel, focus. Focus on anything other than the fear. You're doing good. Really good. You're almost there. Focus. Choose. Act. Deliberately. Get far away. Don't think. Just go. As far, as fast as I can. Okay, der Spiegel sagt, einfach abhauen. Hide. It's never happened. Going on. Das ist nie passiert. If I run, I'll keep running. Face what happened. Answers. Eigentlich das. Ich will ja schon gern antworten. Das alles nur, weil wir die Pillen nicht genommen haben. Das kann tatsächlich sein, Nico. Wir haben die Pillen ja stehen lassen. Ich möchte gern wissen, ich will antworten. Eventuell waren es doch einfach nur die Typen aus der Mine. Oder hier steckt mehr dahinter. Yes, answers. Good. Or bad, I need answers. I know what you're thinking. Stop thinking that. Pills and alcohol, you're lucky enough you didn't wake up dead. I need to know what happened last night. The last place I remember is the bar, so I'll start there. The squeaky nail gets hammered down. Maybe don't play lone wolf detective. I can poke around without making waves. Mostly. It used to be my job. You're great at finding facts. Not quite so good at blending in. I can't just run from whatever this is. So either help me or get out of my head. It's your life, Sam. I just live here. Aha. Jo, das habe ich jetzt lesen können, meine Errungenschaft da oben. Ah, die Hintertür. The more things change, the more they stay the same. Do you really think breaking and entering is a good idea? Used Ethan's hidden spare key, no breaking involved. I don't know if he'll see it that way. I could wait for the bar to open, or I could look for answers. I picked the latter. Ethans Aufzeichnungen. Die fasse ich lieber nicht an, wenn mir meine Hände lieb sind. Ethans Bücher, das einzig gut gehende Geschäft in der Stadt. Ethans account somehow led to the blood on my shirt. Sicherheitsschalter, exotische Flasche, Limo-Dosen. Weitestgehend unangerührt. Die Nachfrage danach war gestern eher gering. Exotische Flasche. Warum kann ich die nehmen? I remember seeing this before. A long time ago. Exotische Flasche. Am Tag, als Ethan den Coal Miners Haven übernahm, gab es eine große Feier in der Kneipe. Achso. Ethan hatte dort viele Jahre lang als Barkeeper gearbeitet und war... Hä? Und war er der Besitzer. Das ist ein komischer Satz. Eine klassische amerikanische Erfolgsgeschichte, wie man sie nicht oft in Basswood erlebt. Ein Mann erfüllt sich durch harte Arbeit einen bescheidenen Traum. An diesem Abend war die Kneipe gerammelt voll. Ganz Basswood kam zusammen, um zu feiern. Alle außer Celeste, Ethans kleine Schwester. Sie tauchte nie auf. Ethan hatte die ganze Nacht auf sie gewartet. Er wollte mit ihr gemeinsam diesen Grog trinken. Es war alles andere als Champagner, aber es war die erste Flasche, die er als neuer Besitzer gekauft hatte. Er hatte sie nur für sie beide aufbewahrt. Am nächsten Morgen jedoch stand sie noch immer ungeöffnet im Regal. Christina vom Café erzählte, dass sie gesehen hat, wie Ethan und Celeste am Tag darauf einen heftigen Streit hatten. Als Kinder waren sie unzertrennlich, sagte sie kopfschüttelnd. Ist es nicht seltsam, dass du in all den Jahren, in denen du im Miners Haven Stammgast warst, Celeste nie kennengelernt hast? Wie es scheint, hat Ethan die Flasche all die Jahre aufgehoben, vielleicht um sich an den stolzesten Tag seines Lebens zu erinnern. Oder vielleicht wartet er auf den Augenblick, wenn er und seine Schwester wieder gemeinsam lachen und feiern können. Wobei ich nicht wissen will, welche Nebenwirkungen solche Pillen haben können. Da sind solche Träume, denke ich, das geringere Übel.